Okay. Wir sind wieder da. Und weiter geht's im Teil 3 zum Let's Play von Soma. Psst, psst, schrecke mich. Wie Gott, hau ab. Weil ich so empfänglich bin. Wir haben jetzt überall das Licht andreht, damit's nur ein bissel gruseliger ist. Der Speicher. Aber es wird man sich nicht schon genug schrecken. Und ja, okay, da kann man dann irgendwo nochmal durch. Man merkt, dass sich der Maxi, der übrigens jetzt auch noch ein bissel weiterspielt, man merkt, dass sich der Maxi schon ein bissel fürchtet, weil er alles geduckt geht. Ja, ich bin ja MLG, weißt schon. Oh, fuck. Ui. Get away. Klick mal auf das. Ich klick nirgends hin. Auf das weiße leuchtende Ding. Was ist denn das? Was ist das für ein Symbol? Ich hab keine Ahnung. Lang nicht rein. What was that? Aha. It doesn't hurt anymore. Du weißt, deinen Finger überall reinstecken musst, Maxi. Doesn't hurt anymore. Ist das sowas wie bei der Matrix, so eine Verschmelzung oder so? Ha. Jetzt tust du aber schon mal ein bissel Trailerwissen mit einfließen lassen. Na, null. Weil ich als bekennender Matrix-Fan. Was, wirklich? Teil 2 und 3 auch? Ja, gut. Sie haben sich sehr bemüht, sagen wir so. Sie haben sich bemüht, ja, aber leider, da ist nichts draus geworden. Na, aber das liegt doch auf der Hand. Du, oh, alter Schwede. Jetzt sind die Frames aber ordentlich mal eingesackt. Ah ja, er hat grad geladen anscheinend. Bist du das, der so depperte Geräusche macht? Ja, schon, gell? Ich weiß nicht. Oh shit, ja, nicht alles auf alle Fälle davon. Bist du. Robert. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Jetzt schau viere, wo das Licht ist. Dreht sich wer um, wenn da vor grad was passiert. Ah, nix ist passiert. Sie führen eh alle in die gleiche. Ah, da gangen sie auch weiter wahrscheinlich. Fuck, Hauptsach ma grad da durch die Luftschächte, hey, das Station Control. Gehen wir mal Station Control. Da kann man nichts machen. Nicht? Nein. Nope. Alter, fuck. Wir haben quasi überhaupt keinen Plan. Da vorne leucht was. Das ist gut, oder? Da tut sich was. Ja, da tut sich was, aber ich weiß nicht, ob das gut ist. Ja. Das schaut nicht so gut aus, oder? Geh mal hin. Ich seh überhaupt nix. Irgendein Schlauch bewegt sich da. Ja. Ich glaub, da fehlt so ein Hiniger. Ja. Kaputter Roboter oder sowas. Oder ein Mutant. Hey, can you hear me? Na, anscheinend nicht. Muss ich da auch jetzt wieder irgendwo reingelangen? Ja, da oben war zumindest so den Pfropfen da. Drück mal drauf. Aha. No, don't. Stirbt der dann? Stecken aus. Ah, okay. Der klingt wie der Opa von Family Guy. Ich weiß jetzt nicht. I was happy. Standing by. Pedo-Opa. Was ist da jetzt passiert? Das Ding leuchtet. Okay, Headset. Setz das Headset auf, Max. Na, sonst geht nix. Da geht jetzt was. Ja, dann boot einmal. Kann nix machen. Ah, ja, aber da san Knepf. Ja, stimmt. Tu mal den ersten. Ich hab keine Ahnung, was da passiert. Und rot is. Okay, falsche. Druck mal den ersten und dann, sobald der S1 im Grünen is, druck den zweiten. Okay. Ach so, ja, stimmt, ich kann da eh wechseln. Und jetzt. Na, das war im Gelben! Du hast eh noch so viel Spazi gehabt. Spazi. Hey, da schon. Ja, schau her. Kenn mich voll aus. Unglaublich. Okay, wir haben das Ding noch komplett eingeschaltet. Okay, is jetzt alles angegangen. Oh Gott. Holy shit, okay. Turbinen. Nice. Sehr geil. Super, Maxi, du musst schon wieder einen Mordsradau machen in einem Horrorspiel. Eh klar. Okay, sonst passiert da nix, da kann ich auch nix mehr ändern. Unlocking. What is... Was, Lambda war online? What's happening? Hello, is there anyone there? Lambda. Hey, hey, can you hear me? Druck mal den grünen Knopf. I hear you. Absalom, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? It was like a seat with a helmet. Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what do you... Ah, the signal. Damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Super, sie krümmt keinen Finger, weißt du? Das is wieder mal typisch. Comm Center müssen wir. Harry. Ich wart da und du tust alles. Ja, genau. Ja, aber das sind doch, waren das Funken oder Schüsse, die man da vorher gesehen hat? Ich weiß nicht, ob dir das aufgefallen ist. Is mir jetzt nix aufgefallen. Don't touch the showing, confirming effect. Und wow. Da greif einmal das Zeug da an, das, was da runner tropft. Tut dir das weh? Nein. Nein, tut gar nix. Und da kann ich auch nix mehr machen. Ja. Nein, ich glaub, du musst jetzt da rausgehen. Da is sicher jetzt a Tier aufgegangen. Da würd ich gerne noch schauen. Okay. Oder die Tier zum Beispiel. Die Tier, mein ich. Boah. Da is a bissel heiß. Ja, da nimm doch das Terminal. Kannst nix drucken, oder? Nein. Außer lesen auch nicht wirklich, was das sein soll. Aber man merkt's, wenn er ladet. Das heißt, dann kann was passieren, ja. Ja, wahrscheinlich is es einfach ein größeres Level da. Oh fuck, oh fuck. Aha! Da wollt ich doch noch gar nicht hin. Ja. Hättest du am liebsten oben gleich alles angeschaut, gell? So wie ich's jetzt mach. Ebenenweise. Ja, natürlich. Ja, super. Das gibt es nicht. Die Schweine. Oh Mann. Ja, so Zelda-mäßig. Als erstes immer links gehen. Ja, da hat man eh schon ein ungutes Gefühl, wenn das nicht so rennt, wie man's haben will. Du Drecksack, du spielst dann auch noch. Du baust mich nicht grad auf. Hey, da kommt was! Scheiße, da kommt was. Versteck dich! Ich glaub nicht, dass ich mich verstecken kann vor dem. Du musst dich ducken, Mann. Oh Gott. Ich mein, du kannst dich natürlich auch mal fressen lassen und schauen, was passiert. Was wird denn passieren, wenn er mich frisst? Fressen bin ich. Oh, Scheiße. Er geht schneller. Ja, du, duck dich! Geh zurück! Rückwärts! Rückwärts! Ich glaub, das ist a Rennsequenz. A was? Laufsequenz. Geh einfach mal rückwärts, dann versteck dich da hinten. Ja, da ist gut. Das ist doch keine Laufsequenz. Du musst schauen, dass du die. Das haben wir doch schon mal gehabt. Bei Amnesia, kannst du dich erinnern? Du musst einfach schauen, dass dich der nicht sieht. Oh, Scheiße, der kommt jetzt. Ja, aber da sieht er dich nicht. Duck dich! Ich bin geduckt. Das bringt mir überhaupt nichts. Da ist er. Schön schaut aus. Und nachdem wie das so flackert, nehme ich an, das ist ein Feind. Meinst? So. Okay, der geht jetzt seine festen Wege und wir verpissen uns jetzt. Was? Wir verpissen uns jetzt, aber jetzt geht's nicht mehr aus. Da muss links reingehen. Ja, ja. Versuch jetzt grad. Oh, Scheiße. Damn it, Sackgasse. Sehr gut. Da komm ich auch nicht dahinter. Oh, Scheiße, komm nicht her. Komm nicht her. Weil er zwischendrin einmal kurz einmal zum Reden anfängt, gell? Ich bin voll nervös. Komm, geh deinen alten Weg, wie du vorher gegangen bist. Mach keinen Scheiß, mach keinen Scheiß. Kommt der jetzt rein? Nein. Nein, nein, dreht schon wieder um. Was war denn da so? Ja. Boah, der hört sich grausig an. Echt, da gehst du jetzt wieder raus? Müssen wir, da geht's nicht weiter. Wir müssen wieder auf. Also wir müssen da drüben hin. Quasi ihn einmal umlaufen lassen. Na gut, dann mach das, renn ihm nach. Ja, ja. Aber es wird nicht anders gehen, Harry. Pass auf, jetzt gibt er gleich wieder Gas. Schau, jetzt gibt er wieder Gas. Okay. Okay, aber da rechts auf die Stirn, ja, nicht da geradeaus, sondern rechts, glaub ich, oder? Schauen wir, wenn wir da sind. Jetzt geht's schon. Geht schon, geht schon, geht schon. Da auf. Was ist da hinten? Weiter! So! Ja, was soll ich machen? Ja, aufgehen irgendwo. Mach ich doch. Das Radl dran. Go. Ah, shit. Oh Gott. Schnell, geh da auf die Brücken auf. Oh. Kommt der da jetzt auf, wa? Oh nein. Ah, okay. Hupf auf, hupf auf, hupf auf, hupf auf. Oh shit. Oh shit, renn davor, renn da nach rechts davor. Renn, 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 renn und renn auf wieder, auf. Ah, nicht auf wieder, auf. Ah, da meinst. Okay. Ja. God damn it. Wo ist er? Oh. Hast du die Stufen nicht gesehen? Nein. Sag ich schon die ganze Zeit. Ja, du. Da, betätigt den Hebel, das funktioniert immer so gut. Ah. Ah. Oh. Puh. Okay. Ja, Pause, ey. Leck mich am Arsch. Ja, genau. Sitzt neben mir und hält mich vor. Hält mich vor. Und du siehst die fucking Stirn nicht. Das gibt's ja nicht. Das ist das Problem. Ich denk mir schon die ganze Zeit, what the fuck? Das ist das Problem, wenn man selber spielt. Das tut nicht, was logisch ist. Scheiß Roboter. So, das schaut nach einem lustigen Raum aus. Da tut er sich schon schwer. Da tut er sich gescheit schwer. So. Na super, you are here, da, Control Station B. Wie hat das geheißen, wo wir hin müssen? Ist nicht Shuttle Station. Komm. Keine Ahnung. Service Elevator, Communication, bla bla bla. Naja, unten, das haben wir ja schon. Hey! Kommt der? Der kimmt noch am Zeddel, kimmt er auf. Ja. Is das a Speicherpunkt? Ich glaub, das is a Speicherpunkt, ha? Das kann gut möglich sein. Da is a Zeddel auf dem einen Computer gelegen. Lockdown process. Terminal for details. Ja, check einmal das Terminal. Aber was ist das Terminal? Ja, das da. Ja, aber da geht ja wieder nix. Computerterminal. Gib mal ein. 2, was war die Nummer? Ach so, die Nummer. Nein, ich kann eh nix eingeben. Ach so. Change. 2, oh fuck, was war die Nummer? Ich glaub net, dass. Keine Ahnung. Wissen wir nimmer, gell? Aber ich glaub, das ist was anderes da. Ja. Aber da tät ich gerne mal reingehen, weil da ist irgendwie ein Roboter, der sagt, das passt irgendwas nicht. Da tät ich gerne mal. Ja, wow. Cool. Dreh's mir um. Okay. Nettes Artwork. Aber er war doch Zeichner. Was ist denn das? Oh shit. Comm Center, da müssen wir auf. Bist du sicher? Ja. Ja, dann machen wir den Höwe. Ja, aber sollen wir nicht erst da schauen einmal? Höwe. Ja, geht eh nicht. Ha. Aber ja, da müssen wir auf, definitiv. Ja. Da ist die Frau, die sich am Blätter bewegt. Ja, oh shit. Da liegt da wieder. Mach wieder zu. Du kannst du da reingehen. Warning, online. Irgendwer redet mit dir, Maxi. Ja, der Roboter da vorn. Ich hoff, die dun mir jetzt nix, wenn ich da vorbeirenne. Sag mal, red mal mit dem. What the hell happened? What are you? Are you blind? It's me, Carl. Carl Semken. Wrangler? Any of this sound familiar to you? No, actually. Well, thanks for being so helpful. It's not like I'm knocked out on the floor or anything. Fragen wir mal, was los ist. Ich glaube. Are you human? Ach so, geht sogar. Shit, did my body give it away? I try hard staying a mystery. Yeah, I'm human. Are you? My name is Simon. Do you know anything about this place? Oh, you're new. That makes this slightly less weird. Glaubt er, dass er menschlich ist? Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am. So, where are you exactly? Are you for real? I'm right here. See me waving? Look at my hands. Hey, buddy. Okay, okay. I'm just gonna be. I'm not seeing it. I see a machine, a robot talking. What the hell are you looking at? I'm here. See? Okay. I just didn't expect you to look like that. You're really hung up on appearances, you know that? How did you hurt yourself? Not sure. Blacked out pretty bad. Can't remember how I got here. What do you remember then? I was in the pilot seat, remoting a UH. UH? A universal helper. You know, a robot like these things, but livelier. Anyway, I was just dealing with some heat shields and that's my last clear memory. You were remote controlling a robot. We do it all the time. Robots are too unaware to deal with some stuff. Intuition doesn't grow on motherboards, you know? Did you maybe get trapped in the robot somehow? Your mind is pretty tightly wired to the helper, but nah, pretty far-fetched. Ich will nicht die ganze Zeit mit dem labern jetzt. Ja, wurscht, er glaubt, er ist ein Mensch. Ja, ja. Und das passt halt wieder zu dieser Verschmelzungstheorie, die ich vorhin gemeint hab. Aber Super, das war vorher tausendmal sympathischer. Was? Geh zu ihm. Okay. Was ist mit ihm? Er geht drauf. Und er schaltet wieder aus. Geht wahrscheinlich nicht. Doch, geht sogar. So. Oder jetzt reden wir nochmal miteinander. I'm sorry, I think I pulled the wrong lever. Oh, don't sweat it. Just get me a doctor. Ich Okay, es hat da gestromt. Aber es hat echt zu dem passen, wie ich vorher gemeint hab. Also, wo man den Finger reinsteckt. Was? Das ist so irgendwo so eine Verschmelzung. Ja, ja, genau. Aber da sind wir hergekommen, da unten. Dann schauen wir schnell da. Ganz schnell. Bitte sei ein kleiner Raum. Servus. Da gelangen wir mal nicht hin. Okay. Die Sounds sind ziemlich geil. Ja, da am Boden liegt irgendwas, oder? Ah nein, es brutzelt. Nein, nein. Das brutzelt wieder. Brutzelt. Okay, da kann da ist nix. Jawohl, nächster Raum. Nein. Ja, da können wir nicht rein. Nein. So ein Pech. Geht nix. Ja, da müssen wir da drin weiter tun. Oder da durchgehen. Okay, links können wir sie verstecken, Maxi. Absolut scheiße. Es ist ein Versteck. Ja. Oh God, he's dead? He's dead. Hey, das ist der Carl Semken. Wer war das schon wieder? Der Roboter, der da drüben liegt. Hat gesagt, er heißt Carl. ID 0722. Was? Mit dem können wir in den Computer reingehen. Ja. Did you get the final backup turbos going? Everything is wired evenly. We've hedged our bets as much as we possibly can. So that's it? Enough power to run Pathos 2 until the next apocalypse. We're ready to go. I really hope we didn't mess anything up. I don't want to have to come back here again. Relax, it's over. We're going Theta. Maybe we should seal more blocks. I don't trust the helpers to let this place run in peace. We've sealed everything. Everything from the barracks to the comm center. If anyone ever sets their foot here again, they're gonna have a hell of a time getting around. Carl! Run! Boah. Ziemlich geil. Run. Da können wir ja nicht rein, ich möchte nur schauen. Das Rote heißt ja, man kann's nicht aufmachen, oder? Ja. Mir hat's nur interessiert, was da drin war. Ja, das erzählt. Ja. Turn around. Theta, turn around, we sealed. Was? It was not my fault. Upsilon, keep it working. Don't fuck it up. It up. Okay, du hast das eingeschalten. Glaub ich. Okay, scheiße, da können wir auch durch. Oh, scheiße, da können wir auch durch. Was ist denn da jetzt gradaus gewesen? Okay, ist das zum Verstecken vielleicht? Das ist aber ein blödes Versteck, oder? Wenn du zumachst, gemütlich. Freilich, da sieht man nimmer durch. Ja, es geht. Also man hat schon ein bisschen Versteck hat man. Ein bisschen Versteck, dann lass es so halb offen. Dass du nachher da haspelst. Ich hör doch wen gehen. Ah, ich hätt gemeint, da kriecht was wieder. Na, da ist sonst nix. Da. Ah, du scheiß Tür. Boah. Mind your head. Sehr gut. Upsilon. Okay. Ja, müssen wir da drin weitermachen. Was hat der jetzt noch für eine Nummer gehabt? Ach so, stimmt. 0722. Wo war das jetzt? Beim Computer da gradaus einfach. Gradaus und links. Stimmt, ja. Okay. Aha. Aha. Korch. Wow. Mail, schauen wir mal. Has been secured, factory to keep the plant running. All superflow systems have been turned off. It's probably a no turning back situation. Okay, das is alles. Sollen wir das senden? Ja, von mir aus. Was, Mail not sent? No, link could not be established. Ja, wurscht, gehen wir auf Back. To back. Power Manager. Oh. Com Center on. Shut down one of the highlighted sections. Red Power. Ah ja, okay. Oh, das is entweder wir bringen den um. Das is aber das. Weil das is direkt da bei ihm. Das war der Höwe gewesen. Also entweder wir killen ihn oder wir tun das andere. Du kannst eh noch Storage Flow Control NA is not available, oder? Not available, ja. Gut, dann machen wir das. Ah, ich muss beide, oder? Eins. Na, one. Shut down one. Ah, fuck. Flow Control kannst du da noch einschalten. Ja, das passt eh schon, jetzt haben wir zwei Sachen eingeschaltet. Ja, aber ich hätt gern Com Center, ich tät gern aufigehen. Ja, aber er sagt, du musst eins von den Dingen machen. Das können wir wahrscheinlich erst jetzt tun, nachdem wir das. Ich log mich mal nicht aus, es wird keiner hergehen. Ja, wer weiß das? Bei Facebook irgendwas posten. Da ist jetzt offen, oder? Ja. Das ist Storage. Oh, das ist ein sehr Kannst du mal das Licht aufdrehen da? Das war jetzt wahrscheinlich der fatale Fehler. Ja, da was leicht. Sachen aufklauen. Ja. This black box. Implant. Designed to observe. Overall condition. Okay. Jetzt kriegen wir jetzt eine Health Bar. Ja. Black Box. Kann man da sonst noch was machen? Ja, aber machen wir das Ding auf da. Ja. Da ist das Implant drin wahrscheinlich, oder? Ja, die Frage ist, was mache ich da jetzt damit? Ja, nehmen wir den Chip. Kann ich nicht. Ja, aber das Ding ist sicher wichtig, oder? Ja, das stimmt. Aber ich weiß halt jetzt nicht, wo man das rein tut. Ja, in die eigentlich. Ich hab mir eigentlich gedacht, dass du das in dich. Ja. Möchte man meinen. Vielleicht muss man's auch erst kaputt machen, das Flascherl. Das ist ziemlich robust. Das muss man irgendwo einstecken auf jeden Fall. Alter. Du willst schon wieder alles so reinstecken. Das merken wir uns einmal. Ja, vielleicht kann man das in so ein Ding reinstecken, wo wir einen Finger halber rein da haben. Ich glaub, dass das, wo wir den Finger über rein da haben, Speicherpunkt dass das ein Speicherpunkt ist, weil der ist jetzt zu. Ja, ja, das macht auch Sinn. Aber es gibt ja nur eine zweite offene Tür. Ja, und das war irgendwo dort hinten, ne? Na, grad, nein. Da in dem Gruselgang drinnen. Ja, super. Links, oder? Ja, genau. Scheiße. Da hängt der Zettel. Und da kann man den Finger reinstecken. Restrain the system. If you pull the lever, there is no turning back. Make sure you want it bad enough. Das ist mal eine freundliche Nachricht. Ja. Hilft eh nix. Ich tät so gern probieren, ob man das Ding da reinstecken kann, aber wahrscheinlich geht's eh nicht. Ich glaub, da musst du jetzt hindrücken, das ist der Save Point. Na, zuerst alles speichern, bevor du das tust. Wenn das ein Speicherpunkt ist, aber ich geh mal stark davon aus. Es wird Sinn machen. Okay. Oh, fuck. Hast du das jetzt eingeschaltet? Ja. Das schaltet sich von allein aus. Also ich hab den Hebel jetzt gar nicht mehr betätigen müssen eigentlich. Echt? Mhm. Das ist aber seltsam. Oh. Was war das? Ich weiß nicht. Er hat zumindest Herzklopfen. Ja, das hab ich auch. Das bin ich. Was tust du denn jetzt da oben? Was man da hört. Ich möcht nur schauen, weil da haben wir doch vorher auch den Knopf betätigt, ob sich da was da hat. Ah! Das hat mich jetzt geschreckt. Okay. Ich würd sagen, was sich da jetzt da hat, das überlass ich dir, Harry. Super. Und wir beenden die Session und beim nächsten Mal macht der Harry weiter. Jawohl. Wiederschauen.